begeben wir uns auf Reisen in bisher ungedachte Dimensionen der Geschichte der Menschen und der Götter. Willkommen bei Ex Mystica. Mein Name ist Pierre Dietz und ich führe Sie durch diese Sendung. Er führte sein Volk heraus mit Silber und Gold. Unter seinen Stämmen war niemand, der strauchelte. Psalm 105, Vers 37. Angenommen, Eusebius hat recht und das Christentum existiert seit dem Auszug aus dem Paradies. Die neu geschaffenen Menschen folgen keinen Regeln wie Beschneidung, Sabbat oder Essensvorschriften, da Zeus ihnen erlaubt, alles Essbare zu sich zu nehmen. Erst der Kontakt mit Jehova brachte die Beschneidung und Essensgesetze. Aus Jahwe lese ich Jephar. Das führt mich zu der Schlussfolgerung, dass es sich um Hephaistos handelt, den Sohn des Zeus. Hashem ist die Kurzform des Namens, basierend auf den ersten beiden Buchstaben. Laut Legende zeugt die Göttin Hera Hephaistos durch unbefleckte Fortpflanzung. Bei der künstlichen Befruchtung von Jehova kam es offenbar zu einer fehlerhaften Zellteilung. Das ist eine Erklärung für seine Missbildungen, weshalb seine Mutter ihn verstoßen hat. Dieser Gott verbietet, andere Götter zu verehren, obwohl laut Bibel keine weiteren existieren. Laut meiner Recherche sind viele der anderen Götter, die wir aus alten Mythen kennen, mit ihm verwandt. Hephaistos alias Jehova ist kein höheres Wesen, sondern ein kaiserlicher Herrscher. Ähnlich den Pharaonen basiert seine Macht auf seiner Herkunft. Sein technisches Wissen übertrifft das der damaligen Menschen bei weitem. So gibt Jehova präzise Anleitungen für Werkzeuge und Gebäude. Seine Wirkungsstätte liegt im Westen des heutigen Saudi-Arabiens. Entlang der Küste des Roten Meeres erstrecken sich feuerspeiende Berge bis in den Jemen. Auf dem Vulkan Hala el-Badr haben Archäologen Ruinen entdeckt und vermuten dort den Ursprung der biblischen Geschichte. Hephaistos ist laut den Überlieferungen der Schmied der Götter. Seine Gehilfen sind das mythische Urvolk von Rhodos, die Telchinen. Hephaistos führt dieses Volk nach Saudi-Arabien, wo sich die Spezialisten rund um den Hala el-Badr niederlassen. Ihre Spuren reichen bis ins 100 Kilometer entfernte Thyma. 2018 entdecken Wissenschaftler in den Überresten einer antiken Stadt bei Al-Ula einen Schriftzug in hebräischen Buchstaben. JRSLM, die semitische Schreibweise für Jerusalem. Werfen wir zunächst einen Blick auf die Siedlungsgeschichte Ägyptens. Nach der deukaleonischen Flut vor 12.000 Jahren bleibt das Nildelta fast menschenleer. Erst nach dem Abfließen der Sintflut 3761 v. Chr. wird Ägypten zur Weltmacht. Seitdem, so meine Recherchen, haben die Ägypter von Zeus den Auftrag, das Gold der Götter zu bewachen, zu mehren und zu veredeln. Zu Beginn der zweiten Zwischenzeit, etwa 1685 v. Chr., fallen Semiten aus dem Osten ein, sprich dem Gebiet des heutigen Saudi-Arabien. Die Hyksos, eine semitische Herrscherkaste, besetzen Teile Unterägyptens. Diese als 15. Dynastie in den Chroniken geführte Herrschaft macht Awaris zu ihrer Hauptstadt, das heutige Tel al-Daba. Der ägyptische Hof zieht sich nach Theben in Oberägypten zurück. Bei der Rückeroberung versklavt die ägyptische Armee die einstigen Bezwinger. Hephaistos kann das nicht verhindern. Nach wissenschaftlichen Vermutungen erreicht Moshe ben Amram, genannt Moses, zwischen 1290 und 1224 v. Chr. sein 80. Lebensjahr. Ramses II. Stirbt am 27. Juni 1213 v. Chr. Nach gängiger Forschung fällt der Auszug der Juden aus Ägypten in diese Zeit. Moses stirbt mit 120 Jahren, passend zur 40-jährigen Suche nach dem gelobten Land. Der Zusammenhang zwischen Ramses II. Und Moses ist meines Erachtens unhaltbar. Moses stammt aus der Königsfamilie, die nach der semitischen Eroberung das Nildelta regiert. Sein Geburtsjahr liegt nach meinen Berechnungen im Jahr 1150 v. Chr. Das ist entweder das letzte Regierungsjahr von Ramses IV. Oder das erste von Ramses V. Ägyptische und semitische Dynastien ringen um die Thronfolge. Das Land versinkt im Bürgerkrieg. Nach seiner Machtübernahme befiehlt Ramses V., die Kinder der einstigen Besatzer zu töten oder zu rauben. Da sich die Maßnahme auf wenige Personen beschränkt, ist ein Massenmord archäologisch unbewiesen.
Unklar ist, ob die Geschichte vom Binsenkorb erfunden wurde, um die Entführung von Moses zu verschleiern. Wahrscheinlicher ist, der Junge war eine Geisel zur Friedenssicherung. Ramses V. kennt dessen Herkunft und lässt ihn wie einen Ägypter erziehen. Das erklärt Moses' hohe Bildung. Hephaistos klärt Moses über seine wahre Abstammung auf. Moses erhält die Anweisung, den Ägyptern das Gold der Götter zu entwenden und nach Saudi-Arabien zu bringen. Der Pharao hat keinen Grund, einem fliehenden Volk hinterher zu jagen. Sklaven und Facharbeiter sind zu dieser Zeit keine Mangelware. Die Fertigkeiten der Semiten rechtfertigen nicht deren Verfolgung. Der Herrscher Ramses XI., auf keinen Fall Ramses II., begehrt sein Gold zurück, nicht die Menschen. Der gestohlene Schatz hat unermesslichen Wert und muss um jeden Preis in die Schatzkammer zurück. Im 2. Buch Mose, dem Exodus, steht: Der Herr zog vor ihnen her, am Tag in einer Wolke, um ihnen die Richtung zu zeigen, und bei Nacht in einer Feuersäule, um ihnen den Weg zu leuchten. Tag und Nacht wanderte sein Volk. Hephaistos lockt die folgenden Ägypter zum Schilfmeer. Neben dem heutigen Suezkanal, bei dem Ort Madaya, sind die Überreste eines Gewässers zu erkennen. Das sind die ehemaligen Ausläufer der Bitterseen. Diese Gewässer haben erst seit Ausbau des Suezkanals den hohen Wasserstand. Zur Zeit Moses ist das ein flacher, langgezogener See. Extremer Nordwind verdrängt das Wasser ins Rote Meer und eine Furt entsteht. Die Semiten passieren das Gebiet trockenen Fußes. Die Verfolger sind ihnen auf den Fersen und fahren mit ihren Streitwagen in das Schilfmeer. Der Wind lässt nach, die Falle schnappt zu und die Ägypter ertrinken in den zurückkehrenden Fluten. Bleibt zu spekulieren, ob Hephaistos, der offenbar in einem Fluggerät unterwegs ist, eine Wetterprognose erstellt hat oder ob die passgenaue Rückkehr der Wassermassen Zufall ist. Interessanterweise endet 1069 v. Chr. die 20. Dynastie unter Ramses XI., was Chaos in Ägypten hinterlässt. Zu seinen Lebzeiten erschütterten die in der Bibel genannten Plagen das Land. Die Mumie des Pharaos bleibt unauffindbar, da das Meer seinen Leichnam wegspült. Moses erhält nach der Flucht den Befehl, auf direktem Weg nach Masa zu marschieren, dem Tor nach Ägypten, dem heutigen Sharm el-Sheikh. Etwa 300 Kilometer entfernt erhebt sich jener Berg, auf dem Hephaistos Moses die Gesetzestafeln überreicht. Während Moses auf dem Berg verweilt, gießt sein Volk aus dem Gold ein Kalb, angeblich um einen anderen Gott anzubeten. In der griechischen Mythologie erschafft Hephaistos auf Zeus Befehl feuerspeiende Stiere aus Bronze. Diese bewachen für Aietes, den König von Kolchis, das goldene Vlies. Ich vermute, die Semiten setzen ihrem Gott nach diesem Vorbild ein Denkmal. Vermutlich liegt das Problem im Gewicht. Moses ist entzürnt, da die Statue nicht transportierbar ist, und lässt sie einschmelzen. In Barren gegossen ist der Weitertransport wieder möglich. Hephaistos lässt Moses in der Wüste Tamefkat, dem Land des Türkis, eine Transportkiste bauen. Ein weiterer zu transportierender Gegenstand. Die Bundeslade, eines der jüdischen Heiligtümer, enthält die Steintafeln mit den 10 Geboten, den Stab Aarons und eine goldene Urne mit Manna. Das technische Gerät tötet Unwissende durch Stromschläge und hat ein Kommunikationssystem, eine Art Funkgerät, mit dem Moses bei Bedarf mit dem Herrn spricht. Der Golf von Akaba ist zur Zeit Moses ein Binnenmeer, das vom Roten Meer getrennt ist. Das Land liegt zu jener Zeit 2 bis 3 Meter höher. Eine Reihe Riffs lässt heute den früheren Übergang von Sinai nach Saudi-Arabien erkennen. Nach 2400 Kilometern erreicht der schwer beladene Flüchtlingsstrom das Königreich von Saba im Jemen. Die Hauptstadt Sirwa wird von einer Königin regiert, die in mündlichen Überlieferungen als Mekeda oder Balkis bekannt ist. Nach der Bibel sind hierfür 40 Jahre vergangen, doch nach meinen Berechnungen beträgt die reine Marschzeit nur 80 Tage. Bei der Ankunft stirbt der hochbetagte Moses und Joshua ben Nun übernimmt die Führung. Hephaistos weist den Ankömmlingen Kanaan südlich des Mauer zu. Die Israeliten unter Joshua erobern das Land rund um das Marib-Vulkanfeld. Die Besiedlung des versprochenen Landes bildet den Höhepunkt des Exodus. In einer Fernsehdokumentation des deutschen Fernsehens ist die Rede von einer Ruinenstadt im Jemen nahe der saudischen Grenze.
Bei Ausgrabungen findet das Team ein Schild aus der damaligen Zeit, auf dem die Buchstaben JRSLM stehen. Das ist der Beweis für die Existenz des zweiten Jerusalems. Ein Bürgerkrieg hat das Kamerateam samt Archäologen gezwungen, Filmen und Forschen abzubrechen und das Land zu verlassen. In Marib lässt ein gewisser Salomon ein Schatzhaus bauen, den heutigen Tempel von Baan. Der erste Tempel ist ein begehbarer Tresor, um die Bundeslade und das Gold zu sichern. Um die Tempelanlage entsteht das zweite Jerusalem. Der Bau des Heiligtums ist auf das Jahr 967 v. Chr. datiert. Wenn die Wanderung 40 Jahre dauert, vergehen bis zum Baubeginn weitere 20 Jahre. Salomon, der Erbauer des Schatzhauses, ist nicht Salomo, der Sohn Davids. Ich habe den Tempel mit Hilfe von Google Earth entdeckt. Der Gebäudekomplex befindet sich an der von mir nach den Hinweisen gesuchten Stelle. Nähe zu einem Vulkan, der mit der Königin von Saba und der saudischen Grenze in Verbindung steht. Auffällig ist die in der Bibel überlieferte Vermaßung, die dem Tempel Baan in der Oase von Marib gleicht. Die Altertumsforscher bringen die Anlage fälschlicherweise mit der Königin von Saba in Verbindung, obwohl das Bauwerk auf die Zeit von Karib il-Watar I. datiert ist. Seine Maße stimmen bis zum Tor zum Frauenhof mit dem Modell überein, das ich für den Film Der Tempel Salomos gebaut habe. Nach meinen Überlegungen sind die Juden erst im Zuge ihrer Deportation durch die Babylonier im Jahr 586 v. Chr. In das Gebiet des heutigen Israel gelangt. Der erste Tempel steht nicht im dritten Jerusalem und die Suche dort ist demzufolge aussichtslos. Salomo baut den zweiten Tempel im Jahr 539 v. Chr. Nach der Befreiung durch den Herrscher Kyros II. In dem uns bekannten dritten Jerusalem. Rund 430 Jahre später und über 1500 Kilometer Luftlinie nordwestlich der eigentlichen Heimat. Interessanterweise leben bis Mitte des letzten Jahrhunderts viele Juden im Jemen. Ab dem Ende des Zweiten Weltkriegs wandern bis 1948 100.000 von ihnen freiwillig aus. Nach der Machtergreifung durch das islamistische Imamat im Jemen fliegen die Amerikaner und Israelis zwischen 1949 und 1950 unter dem Decknamen Operation Fliegender Teppich weitere 50.000 Juden nach Israel aus. Hiram von Tyros hilft Salomon bei der Errichtung des Tempels, indem er Fertigbauteile liefert. Dabei stellt sich das Problem der Überwindung enormer Entfernungen, vom Libanon bis in den Jemen. Tyros ist in der Sprache der Ureinwohner als Sur oder Sur bekannt. Da die Juden nach der babylonischen Zeit in ein anderes Gebiet gezogen sind, haben die Geschichtsschreiber Sur später dem Libanon zugeordnet. Ich verorte die Heimat des Hiram nahe Sura, das an der Handelsstraße liegt, die nach Marib führt, das 300 Kilometer entfernt liegt. Dank dieser Satellitenaufnahme konnte ich das Modell exakt anpassen. Wagen wir einen Blick auf den Nachbau des Gebäudes. Was in den Überlieferungen ein Sakralbau ist, halte ich für ein Bankgebäude mit einem versteckten Tresorraum. Rund um das Heiligtum, das unbefugte Eindringlinge von der Schatzkammer ablenkt, sind Wehrgänge für die Wachleute angelegt. Der hohe Turm dient der Überwachung des umliegenden Geländes, um feindliche Truppen rechtzeitig zu erkennen. Der befestigte Frauenhof gibt Gelegenheit, Eindringlinge zu bekämpfen, bevor diese den Innenhof erreichen. Der innere Hof mit seiner Grillanlage, dem Schlachtplatz und dem Stall dient dem Erhalt diplomatischer Beziehungen und dem Verhandeln von Handelsabkommen. Opfern ist im alten Sprachgebrauch das Entnehmen eines Tieres aus der Natur und der damit verbundenen Rückgabe dessen Seele an das höhere Wesen. Nicht essbare Teile landen im Feuer, der Rest auf dem Grill. Schon Diodorus beschreibt Opferfeste, die in unserem Sprachgebrauch schlicht Grillfeste sind, bei denen die Teilnehmer Fleisch essen. Einen religiösen Bezug haben Unwissende erst in späteren Zeiten hinzugefügt. Wir betreten das Heiligtum und lassen uns von den mit Gold verkleideten, mit Cherubimen geschmückten Wänden überwältigen. Am Rauchaltar halten wir inne. Weihrauch desinfiziert uns und tötet die Keime, die wir in das Gebäude tragen. Hinter dem Rauchaltar steht der Schaubrottisch. Wir wagen es nicht, weiter in den Raum vorzudringen.
Nur die Priester, die Bankiers des Tempels, wissen, was sich hinter dem Vorhang verbirgt. Ein schmaler Gang führt zu einer geheimen Tür. Das ist der Zugang zum Allerheiligsten, dem Tresorraum, in dem das Gold, die Bundeslade und viele weitere Wertgegenstände weggeschlossen sind. Ich hoffe, dieser Beitrag der X-Mystiker hat Ihnen gefallen. Ich freue mich über Ihr Abo dieses Kanals. Lesen Sie kostenfrei die passenden Artikel bei einem Besuch der Online-Zeitschrift Mysticum. Bis zur nächsten Sendung. Ihr Pierre Dietz.